close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Moin, moin, Leute, was geht ab? Es gibt jetzt ein kleines Raw-Video auf eure Charcusel-Ohren. Und ja, dann denke ich mal, bin ich leise und gönne euch ein paar Aufnahmen, oder nicht? Aua! Und falls ich es vergesse, lasst super gerne ein Like und ein Abo da. Danke.
Ja, Leute, ich denke mal, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls ja, lasst super gerne ein Like und ein Abo da. Würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video wieder. Ciao, Leute.